Please prepare for landing. Där vi sitter längst bak själva. Herzlich willkommen in Frankfurt, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie in Ihrer eigenen Sicherheit noch so lange angeschnallt sitzen, bis das System an der endgültigen Faxensitzung erreicht hat und die Abgangsflächen ausgeschaltet worden sind. Vielen Dank. Im Namen der Deutschen Lufthansa und der Starlines wünsche ich Ihnen die Mobilität und die gesamte Besatzungsreihe bedanken, dass Sie heute unsere Gäste auf diesem Kurzflug waren. Wir hoffen, Ihnen hat der Aufenthalt auf unserer brandneuen Airbus 319 gefallen und wir würden uns freuen, Sie schon bald wieder auf einer unserer Maschinen begrüßen zu dürfen. Hier in Frankfurt wünschen wir Ihnen jetzt einen angenehmen Aufenthalt, eine schnelle und
eine sichere Weiterreise und ein schönes Wochenende. Nochmals vielen Dank, tschüss, auf Wiedersehen. Welcome to Frankfurt, ladies and gentlemen. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has reached its final parking position and the fasten seatbelt signs have been switched off. Thank you. On behalf of Lufthansa and Star Alliance, Flight Captain Schmidt and the entire team would like to say thank you for being our guests on this brilliant A319. We hope you feel comfortable on board and we would like to see you soon back on one of our aircraft. Have a nice day here in Frankfurt, safe onward journey, and a nice weekend. Once again, thank you, goodbye and auf Wiedersehen. Meine Damen und Herren, wenn Sie bereits die Bordkarte für Ihren Weiterflug besitzen, dann schauen Sie bitte auf den Anzeigetasten im Flughafen nach, ob sich die Nummer Ihres Flugzeugs eventuell kurzfristig geändert hat. Einige Gatewechsel haben uns bereits erreicht, und zwar für die Lufthansa 4376 nach Toulouse. Das neue Abfluggate ist jetzt A16. Gäste gebucht nach Casablanca mit der Lufthansa 4116 gehen bitte zum neuen Abfluggate D25. Gäste gebucht nach Hannover mit der Lufthansa 1012. Das neue Abfluggate ist A05. Und alle Gäste gebucht nach Stuttgart mit der Lufthansa 1360 begeben sich bitte zum neuen Abfluggate A14. Gäste, deren Reise hier in Frankfurt endet, erhalten ihr Gepäck im gleichen Tunnelbereich, in dem wir ankommen werden. Und das wird im Bereich B sein. Ladies and gentlemen, if you already have your boarding passport on board flight, please check on one of the display boards in the turn building in case the gate for your connecting flight has been changed. Passengers connecting to Toulouse with Lufthansa 4376, please note the new gate A16. All passengers connecting to Casablanca with Lufthansa 4116, the new departure gate is B25. Passengers connecting to Hanover with Lufthansa 1012, the new departure gate is A5. And all passengers connecting to Stuttgart with Lufthansa 1360, the new departure gate is A14. If you are not connecting to another flight from Frankfurt, you will collect your luggage in the same concourse in which we arrived, and this will be concourse B.